Ich sag Lied Kramurks Delfin Kramurks Rückenwind Delfin Rollwände auf Pilipa Mann ey, wenn ich einmal dadurch gewinnen würde, dass ich den Lied einfach predikte Einfach Predicted Ja, das Rückenwind Rollwände Rückenwind Rollwände Auf Pilipa, ich sag es euch Auf Pilipa Okay, ohne Rollwände ausgetauscht sogar Auf Pilipa Oh Mann Ich bin gut drauf, ich sag es euch Der Predicted Sitzen Rückenwind Leute Weiß ich doch alles Und jetzt kommt der Delfin zurück Komm, bring deinen Delfin Ja, ich will erstmal einen Bedroher rauskriegen oder Hochmut Bedroher Digga, ich geh auf Spezialangriff Wieso haust du den raus? Mensch, Mensch, Mensch Und dann hab ich auch noch Mondgewalt hier drauf Falls er Schutzschild Ah, warte, wir machen es andersrum Vornehm, wir machen es nicht andersrum Nein, das hab ich ausgeschritten Egal Wenn er Schutzschild macht, sei es drum Song Gohan Song Gohan, vielen, vielen Dank für deinen Sub, mein Bester Ach, geht auf Stahl Ja, ich wollte es splitten Ja, ich wollte es splitten Fuck ey Macht das Sinn auf Stahl Weil Feuer Hälfte nur ist Deswegen Wasser Ich wollte es splitten Mann Na egal Sei es drum Sei es drum Oh, Volltreffer Nice Sei es drum Sei es drum Krass überlebt Das ist witzig Muss der doppelt drauf machen Das gefällt Den würde ich mir Aber scheiße Ich gehe auf Blumentrick Brauche ich so oder so Auch für Wenn er Orkan macht Das ist natürlich Rib Ah, natürlich wird er Orkan machen Versuchen wir ihn Ja, ich muss den erst mal wegbekommen Scheiß auf Orkan Der muss weg Ich hoffe Wird Blumentrick nicht so effektiv Abschlag Ich gehe auf Abschlag Habe ich nicht Wandlungskunst Habe ich nicht Wandlungskunst sogar drauf Er wird eh Orkan machen Gib ich ihn Free Hit raus Ändert ja nichts Ne, ne, es ändert nichts Gehe ich auf Abschlag Ich habe Wandlungskunst oder habe ich Notdünger Bin mir gerade nicht sicher Ja, ich habe Wandlungskunst Perfekt Damit ist Orkan nicht mehr sehr effektiv Der ist tot Sehr gut Sehr gut, sehr gut, sehr gut Schneller als Delfinator Sollte ich auch sein Kriege ich noch einen Blumentick raus Selbst Düsenheap Obwohl Düsenheap könnte killen Vielleicht zurückgeschreckt Das wäre, das wäre huge Zurückgeschreckt wäre mega, mega krass Na, schade, nicht zurückgeschreckt Aber das killt nicht Perfekt Und selbst wenn er jetzt seinen Düsenheap macht Ich kann auf jeden Fall einen Free Hit raus betreten Ich hoffe, dass der Schaden reicht Er macht eh Düsenheap Muss er machen Er macht nicht Düsenheap Das war ein Fehler Das war ein Fehler Dass du nicht Düsenheap machst Oh, oh, oh Das war ein Fehler Das war ein Fehler, mein Bester Aber können wir mal kurz drüber reden Wie ich fast das komplette Game prediktet habe Uplightheap Okay, damit er sich heilt Aber Und dann machst du Düsenheap? Weiß ich nicht Weiß ich nicht Oder wollte ich den Rückenwind abwarten Bringt ja auch nichts ein Er ist auch weg Ne, ich hätte Düsenheap gemacht Oder hat er gedacht Er ist schneller Vielleicht hat er aber gedacht Er ist schneller I don't know Ich habe nur eine Feuerschwäche Also im Prinzip Muss ich nicht mal auf Terra gehen Ich meine Terra Da macht noch weniger Schaden, oder? Weiß ich gar nicht Ich bleib mal so, wie ich bin Ich mach mal so Und nochmal Oh, ich mach ein Schutzschild Falls er den jetzt killen will Kriege ich einen Free-Hit raus Das wäre gut Vielleicht macht er jetzt Uplightheap auf Maskergato Das wäre natürlich Düsenheap, okay Free-Hit Da weckt mir nicht mit Ja, das war das Game Sehr, sehr geil Ohne Ohne Leta King dieses Mal Ohne Leta King Und ohne Affiti Cool, cool, cool Ah, das Team kann was Team ist geil Perfekt Was?! Gut Ich muss gleich Achtung